Ein Sprung ins dunkle Meer, Tiefe unter Wasserschluchten und unzählige Meeresbewohner unter dir, lösen diese Gedanken Gänsehaut bei dir aus? Dann leidest du möglicherweise an Thalasophobie. Die Thalasophobie gehört zu den spezifischen Phobien und stellt, wie zum Beispiel die Angst vor der Dunkelheit, eine Urangst der Menschen dar. Denn tiefe und dunkle Gewässer sind potenziell gefährlich. Das Unbehagen vor tiefem Wasser ist aber je nach Person unterschiedlich stark ausgeprägt und kann beispielsweise auch durch ein Trauma in der frühen Kindheit entstanden sein. Der Name stammt vom griechischen Wort Thalassa, das bedeutet Meer. Die Angst muss sich allerdings nicht nur auf das offene Meer beschränken, sondern kann auch andere tiefe Gewässer wie Seen mit einbeziehen. Dementsprechend unterscheiden sich auch die Symptome von Betroffenen stark voneinander. Sie reichen von leichten Unwohlsein und Gänsehaut bis zu Herzrasen, Atemproblemen und sogar Panikattacken.